Hallo zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Hoffe, es geht euch gut. Ich habe mich gerade prächtig amüsiert, und zwar, der eine oder andere hat es ja vielleicht mitbekommen, Ende letzten Jahr hat der Block ein paar wunderschöne Beats produziert. Und als ich die bekommen habe, bin ich doch recht durchgefallen vor Freude. Hat mir richtig geil gedünkt. Und dann habe ich gedacht, ja komm, ein paar Hip-Hop-Beats, da rappen wir doch schnell ein paar Zeilen drüber, und zwar Freestyle. Und ich habe dann über zwei Beats so ein bisschen etwas gemacht und ja, was rausgekommen ist, ich zeige euch jetzt mal eins von diesen Liedli, wenn man dem so darf sagen. Und niemand ernst schnell, was ich dort texte, wie gesagt, nur Freestyle, nur Bullshit. Einfach so, was ich ein bisschen können zusammenbringen. Ja. Das zu dem. Im Hintergrund seht ihr noch das Def Jam, einfach so kurze kleine Einleitung. Das ist das Game, wo wir auf der Xbox dazu mal vier Spieler Multiplayer bis zum Abwinken gezockt haben. Def Jam ist ja das Musiklabel, man hat mit Rapstars, Redman, Method Man, Busta, der Snoop, Eminem Verschnitt, ja, es hat so viele gehabt. Und dann hat man mit denen auch ein bisschen aufs Maul geben, verschiedene Kampfstile und so. Ultra geiles Game gewesen. Ja, am Schluss geht er, glaube ich, noch ein bisschen, wenn man sich einkleiden kann, ein bisschen Tattoos kann machen kann, ein bisschen so etwas. Wenn ihr mal noch so eine Fight-Runde vom Def Jam möchte sehen, baue ich das gerne ein. Vielleicht mit dem zweiten Beat mal noch schauen. Und die, die jetzt schon so lange durchgehalten haben, denen tue ich sonst auch noch gerne den nächsten Buchstaben mitteilen. Und zwar suchen wir den N. Ja, im Gewinnspiel, der Buchstabe N wäre der nächste. Und ja, es ist klar, was so der erste Teil vom Wort wird sein. Ja. Es ist nicht so schwierig, wenn man es ein bisschen mitverfolgt hat, aber der zweite Teil wird dann vielleicht ein bisschen kniffliger. Ja. Viel Spaß mit dem Video, schön zusammen. Die Dunkelheit überkommt mich, es ist oben spät. Ich überlege mir, was geht jetzt noch ab. Ich weiss kein Rot, hab keinen Plan. Wie jede Nacht nehme ich das Messer in die Hand und zieh einfach mal los, planlos auf die Strasse. Was geht ab? Was geht ab? Frage ich hier, frage ich dort, frage ich den, frage ich diese. Jeder, der mich nervt, nehme ich hinten in die Gasse. Schlitze sie, schlitze ihn, schlitze der Hund, schlitze die Katze. Hey, was soll's, Schatz, komm doch mit mir hingern. Muss dir etwas Schönes zeigen, etwas längs, wo blitzt. Aber nichts für dich, nein, gar nichts Solches, sondern einfach etwas, wo der Kehle wird aufschlitzen, das Messer wird nur kurz aufblitzen, du wirst es gar nicht sehen kommen, ist du da, das Blut an meinen Hängen weiss nicht, wie abwaschen, meine Taschen sind auch schon voll mit Nasentüchli, wo ich das Blut dran abstreiche, sie riechen ein bisschen streng, aber was willst du, kann nicht abweichen von dem Pfad, wo ich schon von Anfang an habe mich drauf bewegt, habe darüber geredet, habe es probiert zu verändern, aber es verändert mich, egal wie viel dass ich darüber rede. Es bleibt immer drinnen, es wird stärker, je mehr dass ich es thematisiere, kann nichts ändern, es wird passieren, ich muss pressieren, versuchen mir davon zu kommen, doch bleibe ich immer wieder stehen, dass mich einholen kann. Es folgt mir auf der Sohle, folgt mir auf der Ferse, meine Schuhe sind schwer wie mit Beton gegossen, fliege jetzt gerade ins Wasser, keine Tränen werden vergossen, weil ich bin sowieso ein Verflossener von allen, niemand erinnert sich an mich, ich bleibe bei mir, du bleibst bei dir, Grenzen sind klar definiert, jeder probiert, aber gleich, alle werden sie überschritten. Ich bitte dich, nicht mit Stressen, denn mit dem Stress bringst du niemand weiter. Wir schritten gemeinsam nebeneinander, Hand in Hand, zwischendurch no homo. Was soll der Scheiß? Bin nicht schwul, aber es ist cool, was du da produziert hast. Weiss gar nicht, über wer dass ich konkret rede, denn ich rede einfach, dass geredet ist. Es ist nicht geredet, wenn man redet, denn egal, was man sagt, es muss auch noch eine Message in sich tragen. Man kann so viel leere Gespräche führen, so viel Floskeln dranhängen. Ich schwenke dann lieber meine Kamera oder mein Gespräch auf eine Position, wo es sich lohnt, darüber zu reden. Mit dir macht Sinn, aber nicht mit jedem. Jeder ist nämlich verschieden und Verschiedene verstehen sich nicht gleich gut. Immer auf der Hut bleiben, es gibt so viele, die dich ausnützen wollen. Schmieren dir Grütze ins Gesicht und schlabbern dich ein. Und am Schluss merkst du, die sind ja gar nicht so easy, wenn ich gedacht habe, dann sind sie richtige Wanker, richtige Wichser. Man sollte sie aufschlitzen, das hätten sie verdient, aber unsere Welt funktioniert nicht so. Tod ist keine Lösung, egal wie hässlich das bist, leg das Messer auf den Tisch. Es bringt dich nicht weiter, es bringt dich nur weiter in diesen Shit und dort willst du gar nicht erst rein. Es ist ein Loch, eine Spirale, unendlich viele Zahlen, die sich durch die Kopf bewegen. Versuch sie zu addieren, zu subtrahieren, was willst du probieren? Du kannst nur so lange studieren, du wirst kein Muster erkennen. Es ist nicht zu verkennen, was du kannst, aber was du bringst, ist nicht das Gleiche, wenn wie du singst, dann steigen die Engel in den Himmel. Wir reden hier nur noch Schimmel, aber was soll's? Auch Schimmel kann man brauchen zum Reimen. Will mich hier bei niemandem einschleimen, der Klassiker auf den. Ah, bleibe auf meinem Weg, bleibe auf der Welle, bleibe auf der Welle, bewege mich der Strom schneller, schneller als der Blitz. Ich sitze nicht in meinem Auto, sondern ich stehe. Es kann mir einfach nicht schnell genug gehen. Darum muss ich jetzt so schnell, wie es nur noch geht, auch noch zum Schluss bringen. Ich bin ein besserer Rapper, kann nicht so gut singen. Danke für den Beat, der wird's echt bringen. Yo, I sell a bunch of these.